Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu The First Descendant. Ich bin die Feldwalzen und ich zeig euch heit was ganz was Besonderes. Jeder bei First Descendant meint, er muss en Haufen Geld ausgeben. Fakt is, man braucht gar nix zahlen, es dauert nur länger. Und es gibt sogar für die ersten drei Charaktere, die man im Spiel hat, zum Auswählen kostenlose Skins. Für Kopf und so Brust und Beine, ne? Und wo's die gibt und was ihr machen müsst, dass ihr's kriegt, das zeig ich euch in dem Video. Also, packen mer's. Tja, in dem Spiel gibt's eigentlich einen einfachen Weg, wie man an drei kostenlose Skins und, jetzt muss ich nachschauen, wann mer's aufgeschrieben hab, jetzt erzähl ich wieder mords Scheiß. Oder, das geht auch. Das ist ja praktisch. Ja. Es gibt in dem Spiel drei kostenlose Skins, wie ich gesagt hab. Und ich sag euch jetzt da und zeig euch, wo ihr die Dinger findet und was ihr dafür machen müsst, weil ganz umsonst is es net, aber es kostet kein echtes Geld net. Funktionieren tut das, die Skins gibt's für den Lepic, für den Ajax und für die Viessa. Visa. Visa, Scheckkarten, was? Kreditkarten. Das schmeißt du dann mit Kreditkarten umeinander. Ja. Man sieht, also ich hab da keinen großen Charakter. Ich hab halt einfach zu wenig Zeit für das Spiel, dass ich's durchwarz, ja. Und dann die da, die nehmen sich Urlaub dafür und suchten das, dass sie nimmer wissen, welcher Tag das is. Aber Gott sei Dank haben wir die, weil die reißen wirklich was. Aber ich zeig euch jetzt einmal das Ganze da. So, ihr drückt auf Escape, dann geht's auf Inventar, dann haben wir da oben einen Battle Pass. Beim Battle Pass. Also es müsst jetzt da net gekauft haben, Premium oder sonst was. Ich hab halt einen Season Pass gekauft. Und da hier unten, schaut, da is ein Emblem. Jetzt da. Jetzt da is ein Emblem. Drücken wir drauf. So, jetzt steht da gratis und hat ein Schloss dran, gell? Es müsst Stufe 50 sein. Und dann gibt es die Skins, was da herunten sind, gibt's umsonst. Und haben doch ein paar coole Sachen dabei. Und ich sag jetzt für den Ajax da, oder der Anstecker da, ich find das ganz gut. Also ab Stufe 50 geht's los, Stufe 96 gibt's dann die Dinger da. Also ich find das ganz nice. Ja, also da auf dem Eck da. Und man braucht eine bestimmte Währung, die wo's gibt. Battle Pass, Herausforderungen, da is es. Und die Dinger, wenn's dann erledigt, gibt's Kohle. Also eben die Kohle, wo's da braucht, um das andere Zeug da zum Kaufen. Und wie gesagt, es is gar nicht so schwer, das sich zum Erspielen. Das is wie bei manch anderen Spielen, das läuft eigentlich nebenbei her, aber wissen muss man's. Und wie gesagt, es braucht Stufe, gehen wir mal zurück, 50 bis 96. Und dann könnt ihr euch die Dinger da freispielen und auch benutzen. Kostet kein Geld, kostet nur ein bissel Arbeit, wo's eh nebenbei so vorbeirennt, mitrennt. Deutlich lohnenswerter aber ist die, und aber zeitaufwendiger sind die im Season Herausforderungen, also es sind die in der Season Herausforderungen, zum Beispiel 26 Vorratsmünzen gibt's, wenn man Meisterschaftsrang 20 erreicht, 17 Vorratsmünzen, wenn's 20 Mille Gold verdient hast und 32 Vorratsmünzen, wenn ihr 300 Abfangeinsätze abschließt. Wie gesagt, das geht aber, das geht sowieso mit, durchs Farmen. Ja, muss man eh oft mal durchrennen und probieren. Und dann gibt's echt geile Sachen. Ich find den blauen da gar net schlecht, der war was für mich. Ja, doch, weiß-blau. Gibt's das auch? Weiß-blau? Oder der da? Ja, das is, find ich schon gut da. Ja. Und so viel Arbeit is dann auch wieder net. Für 50 so Kröten. Ja. Und Details anzeigen. Ja. Ich hab halt einen Ajax, weil mir der am besten gefällt und das halt auch meinem Spielstil da entspricht, ja. Feine Geschicht. Was jetzt der einhalt. Wenn du jetzt die Kopfnuss hergibst, dann haut's den anderen ganz schön auseinander, tät ich sagen. So, das war's dann eigentlich eh schon wieder. Ich zeig's jetzt nochmal. Battle Pass. So. Guckst du, druckst du. Druckst du ESC. Druckst du Inventar. Druckst du Battle Pass. Geht's net? Doch. So, dann gehst du aber auf das Zeichen. Da han die dann drin. Wie gesagt, völlig gratis, kostet kein Geld, geile Sachen dabei. Hoff, für den einen oder anderen, der was noch net gespannt hat, denk ich, is das net schlecht, das Video. Also, bis zum nächsten Mal, eure Fade Walzen. Lasst mal ein Abo oder Like da, wenn's euch weitergeholfen hat, gell? Also, Servus, pfiat euch.